wenn ich glaube, meine Beine sind zu schwer, dann geh ich noch mal 1000 Schritte mehr. Auch wenn wir schon weit gekommen sind, wir gehen immer weiter hoch hinaus. Egal wie hoch die Hürden noch sind, sie sehen so viel kleiner von hier oben aus. Wenn dir die Luft ausgeht, nur nicht nach unten sehen. Wir gehen immer weiter hoch hinaus, immer weiter hoch hinaus. Kann das nächste Level nicht erwarten, auch wenn ich dann wieder keinen Schlaf krieg. Meine Ausreden sind hartnäckig, aber aufgeben darf ich nicht. Manchmal ist ein Abgrund in mir Angst aus, doch ich geh nicht zurück, ich nehm nur Anlauf. Auch wenn wir schon weit gekommen